So ein feiner Ball, den hat Froschen gerade gefunden. Junge, Junge, Junge. So ein feiner Ball. So einen großen Ball, den schleppst du gleich durch die Gegend. Na weißt du. Da hast du jetzt was zu spielen. Den hat Froschen gerade gefunden in der Garage. Toller Ball, war. So ein feiner Ball. Mensch, Mensch, Mensch. So ein feiner Ball. So ein feiner Ball, war. So ein großer noch. Mann, Mann, Mann. So ein großer Ball. Froschen, den mal schmeißen. Komm, Froschen, schmeiß den mal, ne? Ja, was nun? Musst dir Haarchen zeigen, wa? Mensch. Junge, so ein großer Ball. Schade, so ein kleiner Ball. Der muss halt nur kaputt beißen. Schade, so. Sag mal, für was soll denn der sein? Für nen Weihnachtsmann? Boah, Schade, so ein feiner Ball. Hm, bring den doch mal zu Herrchen. Ne? Den bringst du jetzt ja keinen mehr, wa? Den musst du erst mal selber hier. Jetzt kommt er ab. Und? Jetzt bringst du den Herrchen. Jetzt bringst du den Herrchen. Da ist aber was feines, wa? Na. Ja. Brrr. Schnäuzi, schnäuzi. Was gibt's da nur zu bellen? Oh, süß, so ein feiner Ball.